Ich werde bald 38, ich bin fett. Ich habe ein Kind, ich habe mit Inkontinenz zu kämpfen. Ich mache ja meine Übungen. Jetzt gerade spanne ich ihn an. Anspann, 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 anspann. Mein Liebesleben ist vorbei. Ich fühle mich immer wesentlich wohler beim Sex, ohne die Kinder im Bett. Stimmt, sie sind irgendwie im Weg, finde ich. Genau, genau. War's das jetzt? Muss ich noch woanders nachsehen, Sir? Wenn man hier mit einer Wurst rein will, schnappen sie zu. Sie haben ihm beim Zoll alles abgenommen. Ja, die Würste vielleicht, den Geruch aber nicht. Super toll, ich kenn Sie da. Sieh doch mal, wir sind uns ähnlich wie Zwillinge. Oh ja, stimmt, ich möchte sofort mit dem Vögeln. Ich war mein Marians Freund, aber jetzt bin ich mit Rost zusammen. Schön für dich. Du bist so liberal, ja? Bist zu einer gewissen Grenze. Weißt du, sie ist Exhibitionistin und sie war noch viel schlimmer. Sie waren im Fumale. Ist das irgendein französisches Ding? Bist du salopp? Eie, ah! Sie sind die Merse, weißt du? Oh nein! Ich kenn sie schon ewig mit mir, hatten sie ihren Nerv von Orgasmus. Oh! Oh, j'ai cuir, hein? Ich fahre rar. Grabe! Nein, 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 hier gibt es keine Tierchen. Alles hygienisch. Wir sind in Amerika. Sie sollen alle verschwinden. Sogar mein Dad? Sogar dein Dad. Du weißt schon, let's talk about sick baby, let's talk about you and me. Das war ein mega heat in New York. Das war vor 20 Jahren. Meine Eltern, Carol und Lee. Ihr müsst ihn küssen, sonst wird er wütend. Das ist meine Mutter ohne Zunge. Hey, mein Kuck-Lux-Klan-Häschen kommt da. Ach, Sweetie. White Power! Das ist meine elektrische Zahndürste. Sie putzen sich die Zähne, werden sie gerade miteinander füllen. Die machen etwas Durchgeknalltes mit meiner Zahnbürste. Geh rein! Nein, das mach ich nicht, das mach ich nicht! Das ist die Zahnbürste. I Ter es kein Platz. Ich bin Anál terus. Sie in Anländen. Ins準. Die McDonald's.